Eine Brotzeit für den Köter. Wie schaut da rum aus? Hey, do schun. Do sin sie alle fort. Geschafft. Kommen wir endlich zum Roten See? Folgt mir unauffällig. Bist einer, der nicht schnell aufgibt, was? Ja, so einer bin ich. Der Rote See! Aber nirgendwo ein Forscher. Dort vielleicht. Hallo! Nicht so laut, die Orks! Wer seid denn ihr, junges Volk? Was? So, do is der Kobold. Zurück kummen mer nochmal. Blumen. Das niedere Blumenvolk verbleibt im Schatten. Lass sie doch schlafen. Wahrscheinlich haben sie zu wenig Sonne. Jetzt kann sie uns begleiten. Das muss die Lilienkönigin sein. Sie hat den sonnigsten Platz von allen. Eine seltsame Pflanze. Ich riskiere mein Leben nicht für eine Pflanze. Ja gut, überzeugt. Der Felsen färbt ab. Diese Steine haben den ganzen See rot gefärbt. Endlich da. Nur wo versteckt sich dieser Feenforscher? Felsspalt. Was ist das? Eine Orkland-Orchidee. Glaub ihm nicht. Ein Schleimpilz ist sie. Schleimt alles voll, nachdem sie gegessen hat. Hey! Schließt wohl nicht leicht Freundschaften, was? Du sagst es. So, da wär eine Blüte. Nichts mehr zum Füttern drin. Ja gut, plaudern mer mit ihm. Das muss der Kobold sein, über den der Zwerg sich aufgeregt hat. Dann kann der Forscher nicht weit sein. Du Kobold, wie schaut's denn aus? Du bist der Kobold des Feenforschers, nicht wahr? Nein, ich bin ein Auerhahn. Ein Auerhahn, du kriegst mich nicht. Weißt du, wo seine Höhle ist? Ich weiß es, ich weiß es. Sehr gut, wo ist sie? Das sag ich nicht, ich petze nicht. Ja, Kobold. So, noch schießen. Jetzt zeig uns schon den Weg zur Höhle. Nein, ich habe zu tun. Oh Gott. Nur Schnee und Felsen. Von einem Versteck keine Spur. Gelehrter Herr, seid ihr hier? So, da geht noch nix hin. Wart einmal, ich schau mich zurück. So, da krieg ich jetzt eine Halskette. Seht das? Dann krieg ich den Braten. Den ganzen Braten schleppe ich nicht mit. Noch nicht. Moment. Ein Stück muss reichen. Ein Steak für alle Fälle. Und das wirf ich jetzt da ei. Auch als der voll war, war da sicher kein Fleisch drin. So, das Orkschild. Und dann marschieren mer nochmal. Da hinten, ha? Ein Stück muss reichen. Oder Hunger? Friss, kleiner orkischer Kampfhund. Jawohl. Pass auf, das Pfeifenkraut hammer. In so einem Säckchen hat Gwynling immer sein Pfeifenkraut aufbewahrt. Un jetzt kann ich mer, wie schaut's denn aus, kann ich mer noch was anschneiden? Da hinten nochmal das Wackenappen, ja, schön. Ein Stück muss reichen. Hammer Fleisch? Nein. Ein Stück muss reichen. Den ganzen Braten schleppe ich nicht mit. Scheiße, krieg nix mehr. Was machen die Orks mit einer Halskette? Wahrscheinlich Kriegsbeute. Wirklich? Oh ja, und so kam es, dass ich nach 700 Wintern der Einsamkeit endlich... Aber später mehr, mein Kind. Dein Rübengesicht ist wieder da. So, die haben geplaudert. Mit mir redt er net. Du, was hat er noch gesagt? Wenn wir den Feenforscher gefunden haben, wird alles gut? Ich hoffe es. Er forscht mich aus, bis ich ohne Schmerzen zaubern kann. Dann kann ich dir jeden Wunsch erfüllen. So heißt es in den Märchen. Vielleicht zeigt dir der Forscher auch einen Weg zurück in deine Welt. Dort wärst du in Sicherheit. Hör auf damit, sonst kehre ich sofort um. Ich gehe nicht in meine Welt. Wo ist eigentlich schon wieder der Rabe? Hoffentlich ist ihm nichts passiert. Meinetwegen braucht er von seinen Auskundschaftungen gar nicht zurückzukehren. Aber er hat uns schon so oft geholfen. Ach ja? Ich höre ihn immer nur abfällige Kommentare geben. Er hat uns vor den traurigen Feen gewarnt. Ja gut, das eine Mal. Und bei den Orks hat er uns auch geholfen. Außerdem... Ja, schon gut. Er darf ja gern wiederkommen. Was ist denn so furchtbar an deiner Heimat? Ist der Feenforscher eigentlich auch ein Mensch? Du lenkst ab. Du lenkst ab. Also gut, dann behalte dein Geheimnis für dich. Ich schaue mich mal weiter um. So, wir schauen uns weiter um. Ich weiß nicht. Ich muss das Ziel im Auge behalten. Au! Selbst schuld. So, jetzt hab ich. Hammer was gekriegt? Schaut nix aus. Sieh mal, ich glaube, die beiden sind verwandt. Das schmeckt dir wohl nicht. Das kann ich besser. So wird das nichts. Wozu denn? Das bleibt besser trocken. Was ist das? Eine Orkland-Orchidee. Glaub ihm nicht. Ein Schleimpilz schleimt alles. Ja, Mann, ist ja gut. Scheiße, häng ich schon wieder fest. Die ist lebendig. Meine Kraft wirkt nur auf tote Dinge, wenn überhaupt. Warum beherrsche ich keinen Feuerball? Von diesem hier lässt sich nichts abbrechen. Ihn umzubringen hilft mir auch nicht weiter. Schluss mit dem Unsinn. Sag uns, wo der Feenforscher ist, sonst werfe ich dich in den See. Versuch's doch, versuch's doch. So, er springt da rum, gell? Dieser Kasperl. So wird das nichts. Eine Kette braucht er nicht. Das führt zu nichts. Zur Not macht Nori alles wieder ganz. Zerstörter Schmuck. So nicht. Mein Kopf ist leer. Gwynling würde sich die Haare raufen. Ach was. Das hilft auch nicht weiter. Scheiße, wart emal. Das Pfeifenkraut. Ja, kann ich das? Schau mal da hinten noch. Da ist schon genug drin. Da ist schon genug drin. Er ist wohl nicht ganz taktsicher. Das hat den Orkpriester ziemlich aufgeregt. Ich glaub, da hinten waren wir fertig, oder? Laut wie eine Schädel krieg ich nimmer. Wie komme ich darauf? Nichts mehr drin. Kein Wunder, dass das Pony so mager ist. Ein Haufen Unrat. Scheiße. Krieg ich noch en Stein? Ein Stein reicht mir. Das niedere Blumenvolk verbleibt im Schatten. Eindeutig dieselbe Sorte. Nur sind diese hier geschlossen. Wahrscheinlich haben sie zu wenig Sonne. Unwahrscheinlich. Zu wenig Sonne. Geht da was? Jawohl. Die Lilienkönigin. Der Sommerling. Oh nein, wir müssen ihn befreien. Ich bin sicher, es geht ihm gut. Geschlossene Blüte. Ich glaube, sie hat den Sommerling gefressen. Unsinn. Doch, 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 gefressen. Armer, armer Sommerling. Der kann da bleiben. Der Schädel bleibt. Mit der Feuermacher? Wenn ich schon Lebewesen anzünde, dann doch lieber diesen Kobold. Ich spiele schon zu oft mit dem Feuer. Sie soll ruhig eine Weile verdauen. Jetzt komm da endlich runter. Fang mich doch! Aha. Davor is er noch durchgesprungen, okay? Dann muss ich jetzt. Der Felsen färbt ab. Diese Steine haben den ganzen See rot gefärbt. Unwahrscheinlich. Nun schläft sie. Jetzt brauch ich noch irgendwas, damit da hinten ein Licht kommt, ha? Kann das sein? Das führt zu nichts. So nicht. Das geht so nicht. Du, warte mal. Danke. Gwynling würde sich die Haare raufen. Nicht sehr schlau. Das lasse ich lieber. Das führt zu nichts. Scheiße. Tu ich jetzt. Sieht jetzt aus wie die zeremonielle Sackmütze des königlichen Jagdmeisters. Aha, das ist ja. Geschmückter Futterbeutel. Und den häng ich jetzt. Wozu? Da hin. Das bringt nichts. Keine Zeit für sowas. Sieht beinahe aus wie sein Hut. Schaut aus wie sein Hut. Ich muss das Ziel im Auge. Das lasse ich lieber. Mir fällt dazu nichts ein. Das kann ich besser. Ach nein. Den setze ich mir nicht auf. Warum nick? Nuri mag es nicht, wenn ich alles kaputt mache. Unversehrt gefällt er mir besser. Wart emal, Schleim. Der Sabber. Und den Sabber dämmer. Was macht er da? Ich schaue nur. Gut, das ist nämlich mein Lieblingsstein. Bei der klitschige Stein. Wahrscheinlich rutscht er aus, hä? Jetzt komm da endlich runter. Hätt ma nit hammen. Fang mich doch! Ah! So, den Kobold hat's ins Wasser droschen. Garstiger! Das hat aber geplatscht. Ihr habt mein Pfeifenkraut verdorben. Es ist ganz nass, nass, nass. Und eine Glatze hast du ja auch. Was? Wo ist mein Hut? Mein Hut? Na, Kobold? Pfuh. Ich hab dich gefangen, also führ uns endlich zum Feenforscher. Pfuh, soll ich ohne Hut durch die Welt? Ich will einen neuen. Wo soll ich denn hier einen hernehmen? Und neues Kraut für die Pfeife. Das will ich auch. Moment, hammer. Hier hast du einen Hut, noch mit Schmuck dran. Der riecht ja nach Pferdesabber. Aber mit feinem Zierat über der Krempe. Noch schöner als der alte. So, das war der Hut. Und dann das Pfeifenkraut. Muss langen. Willst du dieses Pfeifenkraut? Ja, ja, da bin ich nicht wählerisch. Hauptsache, es brennt im Hals. So, jetzt hast du alles, was du wolltest. Nur noch eine Sache. Nein, bei den Zwölfen. Keine Sache mehr. Verstehst nicht mal ein bisschen Spaß? Also gut, gebt acht. 70 Schritte dorthin, wo die Disteln kopflos sind. 21 Schritte dorthin, wo die Sonnenstrahlen sich im Kreise biegen. 9 Schritte dorthin, wo den Pilzen Flügel wachsen. Dann findet ihr meinen Freund in einer verborgenen Höhle. Sofern er nicht gerade unten im Labyrinth ist bei seinem Feenkunstwerk. Das ist leicht. Komm, Geron. Was?